Hallo und herzlich willkommen zu meiner achten Let's Play-Aufnahme. Und ich habe jetzt schon lange nichts mehr aufgenommen. Jetzt habe ich gedacht, mache ich doch wieder mal das Let's Play, weil sonst habe ich schon viel zu lange nicht mehr gemacht. Jetzt muss ich überlegen, wo ich bleiben stehen. Etwas zu essen sollte ich mir vielleicht mal machen. Ah, runtergefallen. Ganz nicht gut. So. Einfach nicht mehr zu essen merke ich da. Ist nicht gut. Und ich sollte wieder mal Holz holen. Ich glaube, die 61 länger nicht für das, was ich da will. Cheaten. Oh. Soll ich noch rein tun? Nein, mein Leder langt eben noch nicht. Habe ich nicht irgendwo noch Leder? Ich habe noch irgendwo Leder. Ah, Mann. So. Ja, verrotetes Fleisch haben wir doch noch mal wollen essen. Nein, nicht wirklich. Ja, perfekt, das langt ja schon. Also Holz verbauen. Und dann Holz farmen. So. Dann wäre der Dachstock auch fertig. Von hier kommt dann noch etwas drauf. Und zwar das Dach! Ja Gott. Das ist auch mein Markenzeichen, dass das kommt. So. Ein Markenzeichen habe ich schon. Meine achte Let's Play-Aufnahme. Kann nicht jeder von sich sagen. Das kann nur ich sagen. Ich bin nämlich Chef. Minecraft-Chef. Verwalter. Verwalter von die Minecraft. Passt ja. Ja, die Stegen müssen wir dann noch machen. Also die Stegen. Dachstegen. Und dann mache ich mir, glaub ich, nehme ein paar Äpfel. Ein Äpfel. Den müssen wir holen. Sonst haben wir keine Äpfel zum Essen. Ja, Saplings. Nein. So. Wo ist der Äpfel? Wo ist der Äpfel? Hm. Ah, da. Perfekt. Hier. Ja, ist doch nachher, oder? Oh Gott. Nachher. Ah, die sind noch nicht nachher. Wie viel habe ich? 7. Perfekt. Mal hier wieder. Dann fehlen immer noch 2. Warum immer so etwas ungerade? Nein, die sind noch nicht nachher. Mann, die sind noch nicht nachher. Nein. Also, weiter geht's. Oder? Ja. Noch ein bisschen abholzen. Können sich auch Mobs weniger gut anschleichen. Und ich glaube, ich mache jetzt mal eine Adventure Map. Ich habe da schon eine in Planung, also eine, die ich machen möchte. Das wäre The Legend of Zelda Seal of Time. Jetzt muss ich noch mal schauen, wenn ich die drauflade. Ich bin jetzt nicht so der Computer-Chef. Chef vor allem die Computer. Und darum habe ich gedacht, gehe ich den Kollegen fragen, weil der macht Lehre als Computer-Cheater da. Ein Computer-Cheater habe ich als Kollegen. Ich kann es nicht anders sagen, es ist einfach so. Ein Computer-Cheater-Kollege habe ich. Cheaterei-Kollege. Hehehe. Ah, sieht doch schon besser aus. So. Ach Gott. Ja, so muss es sein. In einer noch Inneneinrichtung muss ich dann machen, so mit Bildern und so, aber Scheiße, wie macht man Bilder? Das weiss ich jetzt nicht. Sonst, wenn ihr eine bessere Idee habt für eine Adventure Map, könnt ihr mir's schreiben. Entweder mit einem E-Mail oder mit irgendetwas, wenn ihr Lust drauf habt. Hä? Es hat huere nicht gelangt, das Holz, das ich hatte. Okay, jetzt müssen ja, so geht das und so. Und das letzte Holz. Dam, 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 dam. Stirb, Sonne. Dann geht es so und so und so und so und 6, 12, 18, 24, also 30, 36, 42 gegen 11, gibt 1, 3, 5, 6. Eben, wenn ich 1 mehr hätte, dann hätte ich 1 mehr. Das ist eine Tatsache. Das kann niemand abstreiten. Ach, komm schon. So. Wenn ich sich nicht frage, ich mache es immer kompliziert. Das lädt niemals länger. Es langt auch mal für die erste Länge. Für die erste Länge. Erste Länge ist erste Länge. Das habe ich gemeint. Oh. Ja. Eine Länge und 3. Scheiße. Urschle. So. Na, gehen wir doch. Ja, no. Ah, scheiße. Noch ein Setzlinge einsammeln da. Abholt. No, ich habe 2 Äpfel. Und ich habe keine Buchstabensuppe mehr, das finde ich ganz geil. Der Berg unter Wasser ist schon episch. Da muss ich dann nochmal gehen. Verhacken. Und dann würden wir ihn verhacken, dann wir ihn verhacken. Wenn wir ihn verhacken, dann verhacken wir ihn. Jetzt habe ich niemand genau gepackt, dass ich damit sagen wollte. Habe ich noch Schaufeln, so zufälligerweise? Ah, natürlich. Aber nicht. Eine Schaufel basteln. 1. Ich glaube, ich habe noch... Ja, ich habe noch Sticks. Sticks. Stöckli. Stock. Aber der mehr als ein Stock, das ist... Ich habe gemerkt, dass ich nichts gesehen. Nichts gesehen wieder mal. Alles abbauen. Sieht ein bisschen schöner aus. Mehr. Und dort kann man immer brauchen, falls ein Creeper etwas wegsprengt. Alles zerstören. So. Und jetzt habe ich eine Idee. Eine Idee. Es ist schöner rot oder gelb? Ich finde gelb schöner. Wo ist es? Hier? Ah, schon vorbei. So. Dann hätten wir das so weit eigentlich. Ja, es wird schon wieder Nacht. Es wird Nacht, es wird Nacht. Nacht. Nur 11 Holz habe ich gesammelt. Ist ja schlecht. Das geht. Ja, passt. Ja, das machen wir wieder. 32 Stück, es wird Nacht. Schlafen. So. Auf bessere Zeiten schlafen. Und noch schnell in die Dachstockküche rennen. Wenn wir da oben sind, sind wir da oben? Nein. So. Ist natürlich kein Mob da oben zum Glück. Und dann verabschiede ich mich von euch. Wünsche euch noch schönen. Und ich mache auch jetzt eine Serie von Aufnahmen. Also, bis dann. Tschüss.